Himmel über New York. Im Sommer kann man im Central Park auf der Sheep Meadow barfuß auf dem dichten, gut gepflegten Rasen laufen und den Blick ohne zügelnde Gedanken schweifen lassen. Da hinter den Bäumen ragen sie in die Höhe, die Wahrzeichen der Macht. Die Königsschlösser der neuen Welt, die Hochsitze derer, denen die Welt gehört. Hier aber, auf dem Rasen, sind wir einfachen Menschen vereint. Wir laufen, wir spielen, wir liegen und wir schauen hoch in den Himmel, wo der starke Wind die Wolken in die Ferne treibt, aus der die Wolken immer kommen. Der Zugang hoch zum Himmel fällt in New York nicht überall so leicht wie hier, weil die vielen hohen Häuser den Blick so sehr versperren. Immer sieht man nur so kleine Himmelsteile, die zwar einen ersten Überblick gewähren, aber nie den ganzen Himmel zeigen. Die gewohnte Schau nach Westen, die den Verlauf des Wetters klären soll, prallt hier an stumpf verglaste Wände aus Beton, die Metall verbrämt sich um kein Wetter scheren. Ja, freilich, wenn man auf einem Hochhaus da ganz oben wäre, da hätte man in einem Blick den ganzen Himmel schnell erfasst, ja, wenn man da ganz oben wäre.